Krieg bleibt immer gleich. Grüß dich zurück zu Fallout 4. Wir machen heute weiter, und zwar, wie ich es letzte Mal angedroht hab, wir werden heute mit der Kate weitermachen. Und zwar, wir bringen Kate zu Vault 95. Genau. Jetzt müssen wir da nochmal einschauen. Da passt auch alles. Aber was mich ein bisschen stört, das kann ich dir gleich sagen. Daten. Inventar. Wir werden das anders machen. Bevor wir jetzt zu Vault 95 reisen, werden wir kurz umrüsten. Wir werden einfach jetzt einmal für diese Aufnahme, werden wir jetzt einfach einmal den Frontliner mitnehmen, also die Mod AK-76, glaub ich, was es immer ist, vom Nuka. Da werden wir mal mit der spielen. Genau, weil wie gesagt, die 5,56er Muni ist relativ rar gesät, sag ich jetzt einmal. Jetzt muss ich nur schauen, wo ich die gute Waffe hingelegt hab. Da ist sie. Jetzt da. Na, wir werden den nehmen. Explosiv. Explosiv, das Magazin. Den tun wir weg. Die Kampfflinte nehmen wir mit. Ich hätt gesagt, wir lassen das jetzt alles einmal so. Genau. Passt. Hilfsmittel. Q3. Ja, zum Essen haben wir da nix. Das haben wir alles in die anderen Siedlungen. Wurscht. Das sollte uns schon weiterhelfen. Boah. Ja. Da haben wir aber einen schönen Weg vor uns. Westen-Anwesen. Weißt du was? Wir schreiten vom Polizeirevier Nettic, schreiten wir den Weg dort runter. Dann wird das wieder mal eine mehrteilige Episode. Ich bin ja, glaube ich, noch immer, wenn ich mich nicht irre, vom Zeitlichen her in der Vorproduktion für die WEC in Belgien. Und dann sehen wir eh weiter. Genau. Zeit zum Sterben. So. Das war eine legendäre Waffe, die hab ich irgendwo rausgekriegt, keine Ahnung. Kurzen Augenblick. So, das sollte jetzt eigentlich. Oh. Ja, Ravuzi Kapuzi. Ach du heilige Scheiße, geht die gut. Ich höre da eine sehr unsympathische Waffe. Oh, Raketendulli. Raketenwerferruss. Matriarchin. Mach keine Gefangenen! Pech gehabt. Brauchen mer alles net. Wart mal. Ich hab sie noch nie so todessüchtig gesehen. Nö, brauchen mer aa net. Jetzt weiß ich aber noch net, da sind die Korken. Lasergewehr. Naja. Jetzt schauen mer mal, was sich da ergibt. Jetzt heißt es sterben. Wow. Ist da oben schon wieder alles gespawnt, was Todeskrallen angeht? Ja, das werden mer uns gleich mal anschauen. Ist das ein Witz? Das muss ein Witz sein. Wirklich, Kate, das ist wirklich ein Witz. Was hast du? Dienergabel. Ja, weißt du was, wir machen einen kleinen Ausflug. Mal schauen, ob da die zig Todeskrallen wieder gespawnt sind. Also wenn du wirklich einmal farmen willst, Erfahrungspunkte, jetzt ohne Modwaffen, so wie ich zum Beispiel, dann greis da uff. Nettig, dann da an dem Gebäude vorbei, durch uff da zu diesem komischen E-Werk oder was es da immer sein soll. Da sind meistens zu Beginn ungefähr, ich glaub, fünf bis sieben Todeskrallen unterwegs, ja, und der Behemoth halt. Aber wie du siehst, man kann sich in dem Spiel von nix ablenken lassen. Nö, nö. Wir haben ja gesagt, wir gehen eigentlich der Kate nach, ne? Da siehst du, was ich der Kate für Bedeutung zumesse. Gar keine. Sie selber schauen, wie sie von ihren Drogen runterkommt. Na, ab und zu braucht der Mensch halt auch Hilfe, gell? Oh. Da waren wir ja schon. Na, jetzt kreut er wieder dort net drüber, du Kruzifix. Das ist Platzverschwendung. Warum? Für den Preston ja net. Ach, herrlich. Kurzer Augenblick. Ich werd mir mit dir den Dreck von meinen Stiefeln wischen. So. Na, wieso geht's jetzt net weiter? Kurzen Augenblick, bitte. Langsam werd ich sauer. Ja, aber auf die, du Zauk. Ich melde mich gleich wieder. Ich werd dann kurz einen Schnitt machen und werd dann weitermachen. Bis gleich. Baba. Schweine, kommt her! Und somit grüß dich zurück mit diesen liebreizenden Worten unserer Kate, mit der wir nun auf Drogentherapie gehen. Genau, auf Rehabilitation, möge ihr moralischer Geist sich in Luft auflösen und ja, sie halt einfach dann wieder zu einem besseren Menschen machen, genau. Sie ist uns ja dann, wenn wir mit dem ganzen Gwagel soweit fertig sind, ist sie uns geistig und moralisch ja sehr überlegen, ne? Wenn du jetzt Drogen nimmst, gefällt's ihr, später dann nicht mehr. Da ist sie dann die moralische Jungfrau Maria inklusive der abgestürzten Bruderschaft. Jawohl, weil das können sie am besten, abstürzen. Genau. Wann ist die Bruderschaft kein Absturz? Naja, gut. Kurzer Augenblick. So. Ach Gott, ich sag das. Da machst das mit in dem Spiel. La, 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 la. Da hammer die Power-Rüstung ja schon mitgenommen von diesem Stützpunkt aus, gell? Ja. Ah. Chamäleon, okay. Wow, netter Versuch, Arschloch! Ist sie nicht süß, ha? Mal schauen, ob wir das linke Bein treffen. Ich werde mir mit dir den Dreck von meinen Stiefeln wischen. Eine geeignete Stuhlprobe, schön. Am Rand des leuchtenden Meers, da müssen wir auch noch mal hin. Kurzen Augenblick. Sehr gut. Jetzt spiel ich das Spiel schon so lang, aber da mit den Favoriten, mit denen, weißt du, das ist für mich ein bissel, ja. Mit den Favoriten, mit irgendwas auf die Favoriten legen, das ist halt auch immer so eine Sache bei mir. Ich vergiss es dann immer, dass ich das hab. So. Sag mal, ich hab gar nicht gewusst, dass der Vault 95 so weit da unten ist. Na gut, wir haben ja da noch nix freigeschalten. BZW entdeckt. Ich genieße diese Atmosphäre da unten. Voll geil. Wo? Irgendwas verfolgt uns. Ah, wirklich? Du verlierst. Kate, du bist ja wirklich eine schlaue Amsel. Wow. Wo sind die Kronkorken? Da. Ah, da ist er ja. Vault 95. Gehen wir rein. Wir müssen den Entgiftungsraum finden. Ja. Dort können wir diese Scheiße aus mir rausholen. Ja, wir müssen diese Scheiße aus mir rausbringen. Ja, dann geh aufs Klo. Du kannst da genug Scheiße aus dir rausbringen. Scan entdeckt Lebewesen. Alarmstufe erhöht. Au! Shit. Langsam werd ich sauer. Jetzt erst? Na, wart na, Kate, wenn ich da in dei Frühstücksmüsli scheiß, dann hast du einen Grund zum sauer werden, aber jetzt noch nicht. Ah. Warte, hörst du das? Ja, ich hab's auch gesehen. Komm gerade erst in Fahrt. Die brauchen wir nicht. Werden wir verfolgt? Na, Kate, auf uns wird nur geschossen, geballert. Also, das war ja leicht. Geschossen, geballert, getrallert und geträllert. So, du Würmchen, komm her mal. Hey, brauchst du was? Das macht mir bei diesem Job immer am meisten Spaß. Ja, ja. Oh Gott, Mädel. Irgendwann einmal. Irgendwann einmal, Kate, wirst das du auch verstehen. Du bist zwar jetzt noch nicht so weit, aber ich hab gute Hoffnungen. So. Schrott. Brrr. Kate kann nicht mehr tragen. Schwach. Schwach, Dirndl, dass du nicht mehr tragen kannst. Tschü mit Ü. Ah, da ist finster wie am Bärenarsch. Na gut, Teleportation macht's möglich, gell? Verdammt! Wer ist da? Wer? Hä? Hau lieber ab, du dreckiger Kommunistenkuschler! Wer bitte macht so einen Mist? Ich schwöre, da war was. Na wirklich, boah, die Frau ist so, weiß ich nicht, ein richtiges Denkermützchen. Scheiße. Ja, ja. Jetzt heißt es sterben. Kate, du bist die richtige Enklave des Denkens, wirklich. Also, na. Mehr hast du nicht drauf? Aber ich hätt einen legendären Gunner gesehen. Wo ist der? Die doppelt gefaltete Po-Spalte. Lass diesen Müll liegen. Das ist Platzverschwendung. Verdammt! Was zum Teufel ist hier passiert? Nix. Warte mal. Mann, ich hoffe, auf dich ist ein Kopfgeld ausgesetzt. Was, ein Kopfgeld? Jetzt weiß ich aber nicht, ich such halt einen Behälter. Wo man den Quargel dabei reintun kann. Da. Aber jetzt siehst du, wir sind jetzt schon wieder überladen. Ah, das wird noch lustig. Ich sehe es ja schon kommen, wir sind wieder überladen. Dass es eine rechte Freud ist, wenn man das Spiel spielt. So, wenn wir sonst nichts zu tun haben. Na gut, wenn du in einem Rollenspiel nicht überladen bist, dann machst du was falsch. Hättest im Bett bleiben sollen, Lady. Im Bett? Wieso? Hä? Wenn du vögeln willst, dann sag's einfach. Aber immer diese Abwertung überall. So. Eigentlich da hinten. Tja, wenn du schon. Boah, die Waffen ist heftig. Wow. Au! Eine Lupe, der hat sich weiter. Ich glaube, wir sollten uns möglichst weit entfernt von diesem Reaktor halten. Eine Lupe, der hat sich weitergebildet. Ja, sieht man auch nicht so häufig. Ein Gunner, der sich weiterbildet. Naja. Gelbe Farbe. Tötet sie alle! Eine Babyflasche, interessant, was da nicht alles gibt. Aber wo is der legendäre Gunner? Ich hab mich net verschaut oder bin ich schon komplett blind? Naja, irgendwo zwischen komplett blind und komplett blöd. Warte mal. Achso, wir sind im Kampf. Das kannst du während des Kampfes nicht tun. Ich will den Kopf dieser Mistsau. Ach, so ein Saumist, ha? Jetzt kriegst du den Kopf net von der Mistsau. Der Soundtrack von dem Spiel, also die Rock'n'Roll-Hits, was du da im Hintergrund immer wieder hörst, der war so geil, aber, uah. Den ganzen Tag warten, bis du dich zeigst. Also. Das sollten wir öfter mal machen. Na, bitte net. Also so viel Orgien schafft net mehr unser Charakter, obwohl der schon gevögelt is. Doppelschuss, Untergewehr, geil. Her damit. Echt am Arsch, weißt du das? Geile Waffen. Okay. Das kriege ich. Mädchen. Vielleicht auch. Wollte ich nur sagen. Oh Gott, oh Gott, jetzt können wir wieder ausräumen gleich. Cool. Ja, okay, jetzt gib ich nur mehr an. Du gehst mir echt auf den Sack. Echt? Na ja, dann, wenn ich da nur auf den Sack gehe, dann werden wir diese Theorie gleich genauer erläutern, wenn ich dir auf den Sack gehe. Wenn ich da dann die Hose runterziehe, dann möchte ich auch einen Sack sehen. Was? Nur so als Bestätigung. Mann, ich hoffe, auf dich ist ein Kopfgeld ausgesetzt. Warte mal, wo war denn der Behälter jetzt da? Ja, es geht ja irrsinnig schnell, dass du den Spiel gleich mal überladen bist, gell? Boah, geil. Aber na, das Doppelschuss-Untergewehr, das werden wir uns später aufmöbeln. Was ist denn da alles oben? Was? Endlich geht's mal zur Sache. Verwöhnt. Lecker. Nix. Komm schon, Arschloch. Innen. Aber den Gag verhalte ich mir. Sie scheinen ihr Gruppentreffen im Büro des Aufsehers abgehalten zu haben. Rumsitzen und wildfremden Leuten meine Probleme zu beichten, finde ich nicht besonders lustig. Wieso? Das ist doch lustig. Bei dem Experiment da in den Wald finde ich das noch lustiger. Da willst du wen helfen, dass er von die Drogen wegkommt. Versteck irgendwo in einem Raum Drogen, lass die dann irgendwann einmal wieder finden und dann schau zu. Ja, eh schon wissen, ne? Jetzt setzt sie die wieder hin, Mädel. Dann Murz drum Gaudi gehabt. Zu so einem Gruppentreffen würden mich keine 10 Pferde kriegen. Komm, Mädel, bitte. Bei deiner verblödeten Moral, die du dann hast, nachdem du da, wie sagt man, nachdem dir hier eine Spritze in den Hals gejagt wird und du, ja, klinisch gesäubert wirst, könnte man dich doch glatt als Dings nehmen, als Operationsnadel. So. Da geht's dahin. Bist du Moped? Na, Auto. So. Ach, Kate, mit dir mach ich was mit. Wir schnappen uns dann, nachdem wir mit der Kate fertig sind, die Ada und werden dann eine Zeit wieder mit der Ada herumreisen. Wir brauchen, ja, wir müssen da einiges erledigen. Das geht mit der Ada besser. Discoveries, Experiences, warte mal. Okay. Ja, das ist meine Lieblingsdisziplin. Die Expertenterminals, ich liebe sie nicht. Discoveries. Experiences. ES am Schluss. Disciplines, das sind zwei Treffer. Okay. Freeloaders. Zwei Treffer. Ich hasse die Terminals. Experiments, Experiences, Residential. Mei, komm, zuerst, ich hab den ganzen Tag Zeit. Independent, na. Threatening, Experienced, nö. Ah, ich geh das jetzt nochmal an. Warte mal, so. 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 Ja, sonst haben wir da eh nix mehr. Okay. Was nehmen wir denn? Brainwashed. Das hört sich geil an. Ist es nicht. Individuals. Das kann's mal nicht sein. Observation. Observation. Das kann's auch nicht sein. Immediality, immedial, lalalala. Na, das kann's auch nicht sein. Bin ich komplett deppert? Das sind auf einmal drei Treffer. X, gut, schau ich nur grad, warte mal. BRAIN WASHED. Hä? Kapier ich nicht. Bin durch. Also hat's reines Glück. Ich dachte immer, dass diese Terminals reine Zeitverschwendung wären. Ja, Kate, du hast ein sehr komisches Gedankenbild. Das muss ich dir jetzt schon sagen. Was haben wir da? Nix. Nächster! Dein Tod. Was zum? Der war gut. Du bist echt am Arsch, weißt du das? Wirklich? Der nächste legendäre Gunner. Blut auf meinen Stiefeln. Zeit für etwas Spaß. Komm schon. War das etwa schon alles? Ja, wie du siehst, sie ist fertig. Du bist tot! Wetz, naja, verkaufen ma später, wart amal. Ja. Du warst nur eine Draufgabe. So. Mann, ich hoffe, auf dich ist ein Kopfgeld ausgesetzt. Nö. Leider nicht. Jo. Was machen ma heit noch, hm? Außer der Kate helfen. Weiß ich net. Dich würde ich sogar kostenlos töten. Echt? Ja, dann probier's. Wie ohne Gewehr, ne? So geht der Spruch irgendwie. Hä? Wo san ma da jetzt? Keine Ahnung. Ich weiß net, ich verlaaf mich in die Waldzimmer. Das is in die Vorgänger noch schlimmer. Fallout 3 hat zum Beispiel ein paar Vaults, wo ich mich jedes Mal verlaaf. Hä? Komm schon, Arschloch! Warte, hörst du das? Nö, ich sehe es nur. Das hat sicher wehgetan. So, also auf die Favoriten auch nix mehr. Deine Gunner-Kollegen haben alle das Zeitliche gesegnet. Die haben sich alle auf die lange Reise nach Hause gemacht. Kate, noch einmal und ich, naja. Und ich durchlöcher dein Hirn. Weil dein Hals lässt du ja gleich durch. Weil deinen Hals lässt du dir dann gerade nageln. In den Hals genagelt. Nur so kann man's natürlich auch ausdrücken. Das wär's. Zeit zum Spielen! Biometrischer Schwenner, biometrischer Scanner. Werden wir ver... Hab ich dich wieder! War schön, mit dir den Boden aufzuwischen. Ja, Kate, wir wissen's. Gib an Frieden, bitte, danke. Du bist tot! So, da. Irgendwo is ja da herunten auch so a komische Wackelpuppe. Wenn ich mich recht Du bist echt am Arsch! Weißt du das? entsinne. Ja, ihr wiederholt euch. Das wird schon langsam ein bissel langweilig. Genau das liebe ich an diesem Job. Machen wir das kurzzeitig? Ich möchte das jetzt ausprobieren. Ich hab sie noch nie so tot gesehen. Ja, den müssen wir herrichten, das hilft nix. Die hat noch zu wenig Bums. Okay, was für eine Scheiße. Hast du's jetzt, Kate? Hm? Das muss er sein. Der Entgiftungsraum. Ja, ja, sprich mit. Ach so. Entschuldigung. Die Antwort auf meine Probleme ist in diesem Raum. Aber ich weiß nicht, ob ich's wirklich machen soll. Wir sind so weit gekommen. Jetzt mach keinen Rückzieher. Ich weiß, du hast dein Leben riskiert, um uns hier runterzubringen. Aber was, wenn das Psycho mich zusammenhält? Was, wenn mir die Augen geöffnet werden und mir nicht gefällt, was ich sehe? Es gab Gründe, warum ich mich betäubt habe. Dinge, denen ich mich nicht stellen wollte, die ich vergessen wollte. Lieber würde ich Blut spucken, als die Vergangenheit nochmal erleben zu müssen. Wir stellen uns gemeinsam deinem Schmerz. Du hast schon so viel getan und willst trotzdem noch mehr tun. Nun, was bilde ich mir ein, dass ich einem geschenkten Gaul ins Maul schaue? Ich setz mich auf den Stuhl. Wenn du soweit bist, leg den Schalter um. Gut. Nun wird Kate genadelt. Oder genagelt, das kannst du dann aussuchen. Ja, huck di hin, Rotzmensch. Bitte warten, bitte warten. Alles in Ordnung, Kate? Wie fühlst du dich? Seltsam. Ich fühle mich ziemlich seltsam. Alles fühlt sich so anders an. Alles ist viel klarer. Farben, Geräusche, Gerüche. Nichts ist so, wie ich es in Erinnerung habe. Ich kann nicht fassen, dass es funktioniert hat. Das Verlangen, die Schmerzen, Himmel, sogar der Rausch. Alles weg. Hatte ich mich wirklich so verändert? Ich bin froh, dass es vorbei ist. Ich würde sagen, da bist du nicht allein. Ich glaube, dass Tommy das die ganze Zeit über im Kopf hatte. Der clevere alte Hund hat mich aus dem Combat Zone geschmissen, damit ich wieder in Ordnung komme. Und er wusste, dass du es schaffen würdest. Er hat in dir wohl etwas gesehen, was ich übersehen habe. Ja, fürs Let's Play. Ich kümmere mich um meine Freunde. Das weiß ich doch. Hör zu. Ich werde nie vergessen, was du heute für mich getan hast. Du warst da und hast mir geholfen, als sich alle anderen abgewendet haben. Ich weiß, ich bin mies im Danke sagen, aber das ist das Beste, was du aus mir rauskriegst. So, wie wär's, wenn wir jetzt abhauen und diesen Ort weit hinter uns lassen? Richtig. Er ist ja auch langweilig. Da muss selbst ich mich betäuben. So, zurück raus dann zu diesem einen Behälter, dann räumen wir aus und in der nächsten Aufnahme werden wir dann die Kate weiter rumpeln und pumpeln und ja, eh schon wissen. Warte mal. Da gibt's einen Raum. Wo ist der? Ich hab einen Raum übersehen. Wozu die Mühe? Ist doch Müll. Ich würd's wegwerfen. Kate, ich brauch deine hämischen Kommentare nicht. Da gibt's ja noch einen Raum. Wo ist der? Mit Wackelpuppe et cetera. Huhu. Hä? Gunners Plaza war der? Na, der muss da herin gewesen sein. Clinic Research. Koffer. Wo ist dieser Raum? Kruzifix nochmal. Das haben wir schon alles auseinandergenommen. Über Leichen musst du treten. Da waren wir auch schon. Wo ist dieser eine Raum? Und ja, ich zieh irrsinnig gerne etwas in die Länge, nur weil ich was such. Wo ist dieser eine Raum? Da waren wir noch nicht drinnen. Oh. Wow. Das war jetzt mal so richtig weltmeisterlich. Aber nicht im... Wer ist da? Oh Gott, jetzt können wir den ganzen Scheiß noch einmal machen. Was zum? Es geht ab! Hörst du das? La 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 la. Ah, kotzt mich an. Du bist echt am... Ja, halt's Maul da. Da drüben! Auf sie! Wie fühlt sich das... Boah, jetzt fliegen die Köpfe, ha? Was? Erledigt sie! Ich muss die Dosis verringern. Wieso, Kate? Siehst dann besser, oder was? Spielst du dann Mama Murphy? Ah Gott, das zipft mich an. Die Scheißspeicherei in dem Spiel. Ehrlich. Dich würde ich sogar kostenlos töten. Ja, du kannst mir kostenlos vögeln, mein Gott. So, aber diese Witze muss ich mir jetzt halt auch angewöhnen. Die sind ja schon, ja, geschmacklos. So. Wer? Warte ein bissel. Waffen. Warte mal. Du bist tot! Wissen wir schon. Irgendwas verfolgt uns. Bin durch. Ja, du brauchst jetzt aber nicht hinhucken, Wahnsinnige. So, dahin. Warte, hörst du das? Na, Kate, ich hör's und ich sieh's und ja, eh schon wissen. Das wär's. So. Was haben wir da? Was haben wir da? Genau. Oh Gott, das kotzt mich an mit den Scheißspeichern. Es geht ab! Werden wir verfolgt? Das muss er sein. Der Entgiftungsraum. Ach so. Oh Gott. Nee. Ah. Das hatte ich beim ersten Mal übersehen. Hi, Die Antwort auf meine Probleme ist in diesem Raum. Aber ich weiß nicht, ob ich's wirklich machen soll. Wir sind so weit gekommen. Jetzt mach keinen Rückzieher. Ich weiß, du hast ein Leben. Aber was? Es gab Gründe. Lieber würde ich. Wir stellen uns gemeinsam deinem Schmerz. Du hast schon so viel getan und willst trotzdem noch mehr? Nun, ich setz mich auf den Stuhl. Alles in Ordnung, Kate? Wie fühlst du dich? Seltsam. Ich fühle mich ziemlich. Alles fühlt sich. Farben. Ich. Hatte ich mich. Ich bin froh, dass es vorbei ist. Ich würde sagen, ich glaube, dass Tommy, der Clevere, er hat in dir wohl. Ich kümmere mich um meine Freunde. Das weiß ich doch. Hör zu. Du warst da und ich weiß, ich bin. So, wie wär's? So da. Jetzt san ma wieder da, wo ma waren. Und ja, ich hab das jetzt Willst du den Müll etwa Ich hab das jetzt a bissel anders gelöst, wie du's vielleicht gehört hast. Und wir suchen jetzt trotzdem nochmal diesen einen Raum mit der Wackelpuppe. Der muss da hinten drin gewesen sein, da wo ich grad vorhin wunderschön das Zeitliche gesegnet hab. Jetzt sucht sie da schon wieder hin. Warum hab ich so sture Charaktere, hä? Mei Freundin hat gesagt, du bist ja selber a sturer Bock. Okay, gut. Etappenweise bin ich a sturer Esel, das is a Unterschied. So. Wo is da der Unterschied? Gar keiner. Müssen ma da ossi, müssen ma da ossi? Ich glaub, da müssen ma ossi, gell? Ja, da müssen ma ossi, da. Also dann gehn ma da ossi heast. So. Ja, dieses Mal speicher ich aber auch. Ja, auf das hab ich net geschaut. Ich weiß. Wo is da die nächste? Entschuldigung. Ah, genau, da is der Raum irgendwo. Jungle Stampede und Affe. Komm schon, Baby! Zeig mir, was du drauf hast! Da is nur wegen dieser blöden Wackelpuppe. Ich will den Kopf dieser Mist. Okay, verdammt! Wer zuerst? Scheiße! Ich komm gerade erst in Fahrt. Jetzt erst. So, da. Wir san da gleich durch und dann Ich weiß nämlich net, was wir mit der Kate noch machen können, dass wir die endlich auf d'Seiten legen können und dann, schau, jetzt will sie dich schon wieder hiehucken. Mädel! Verdammt noch mal, ja! Sehr gut. So, jetzt haben wir das auch geklärt. Wie schön. Ja. Kate, wir wissen's. Wann ich jetzt Drogen nimm, gefällt ihr das auf einmal nimmer. Weißt, das ist halt immer so. Ach ja. Passt, außer da aus dem Wald. Ich hasse ihn. So. Da kriege ich Depressionen. So, oder? Cool. Ah. Es ist natürlich das Allerwichtigste, dass wir da überall einerkommen, das alles schön so ein bissel mitnehmen können. Danke für den Teddybären. So, so. Wir geben da jetzt ein bissel Gas, wir haben heute schon genug Zeit verloren. So, das haben wir da her, das haben wir da, da, da. Gut, außer aus dem. Außer hier, raus hier aus dieser Höhle. Oder sollte ich eher Hölle sagen? Na gut. So, bitteschön. Nächste. Hupsa! Ah ja, die Dings müssen wir noch mitnehmen. Komm her! Guschmädel. Keine Zeit für die. Aus einem Wald wurde ein Friedhof. Auch schön. So. So. Da sind wir. Fertig. Ah, noch nicht ganz. Kronkorken, das brauchen wir, das brauchen wir, das brauchen wir. Nehmen wir mit. Passt, hinaus hier. Ich weiß, du trägst zu viel und kannst nicht rennen. So. Ich glaube, wir haben alles mitgenommen. Gut. So, wie viel hab ich da jetzt übersehen in der kurzen Zeit? Geschafft. So, da haben wir alles mitgenommen. Kate, du könntest dich ein klein wenig nützlicher machen. So, raus jetzt aus diesem Wald und dann ab zur Burg. Dort müssen wir ein bissel was ausräumen, herräumen, umräumen und dann passt es schon. Dass sowas gibt, ha? Der Standard schreibt gerade als Nachricht, Nehammer will keine vorgezogenen Neuwahlen. Liegt auf der Hand. Warum und wieso? Dann würde er glatt vom Österreicher eine Watsche kassiert bekommen. Die ÖVP dann grad einmal in die Opposition schicken. Ja. Würde dann wahrscheinlich auch mal gut tun. Passt. Zurück zur Burg. Zurück zur Burg. Dann räumen wir das jetzt aus und dann beenden wir die Episode für heute. Dauert eh schon wieder zu lang. Und für das, dass ich vorproduziere, eigentlich dauert das viel zu lang heute schon. Warte mal, Sirten. Hey, Sag was. Pfeiferl, her damit. Du brauchst und ich kümmere mich darum. Ja, ich weiß, ich weiß. Wir sind zu schwer, wir sind zu langsam. Wir sind zu langsam und zu schwer. Dann wär mein Leben nur halb so schwer, nur halb so schwer, nur halb so schwer. Ah ja, lasst mich net vergessen, die Burg müssen wir noch umbauen, wenn wir uns mit der Bruderschaft anlegen. Okay, Chems. Jetzt müssen wir nur schauen, wo wir jetzt was haben da. Jets. Med-X, Mentats, Psychologie. 19 Uhr hier bei Radio Free. Ja, Salisbury Steak, das kann ich mir gut als Droge vorstellen. Wir halten euch auf dem Laufenden. Es wird langsam dunkel da draußen. Passt auf euch auf, Leute. Kleidung. Es liegen keine Meldungen vor. Passt da draußen auf euch auf, Leute. Ach so, das ist ja, im Prinzip ist das gute Kleidung. Da können wir da weiter die Kleidung reintun, was wir da jetzt nicht unbedingt brauchen. Die möchte ich dann später verkaufen. Aber diese Dings müssen wir mal auch noch machen. Diese komische, na, wie heißt sie? Hilf mir. Silver Shroud Mission. Köterkeule. Nehmen wir uns ein paar mehr mit. So. Ah, da sind die Waffen herinnen. Mods haben wir noch genug da dabei. Mods. Achso, das hab ich alles da oben. Na super. Jedes Mal da auflaufen und naja. Das war natürlich sehr schlau von mir, weißt? Hoffentlich baust du was Gutes. Ah ja, das kann man so oder so sehen, Kate. Im Endeffekt ist es nur blödes Herumgeklicke. Mit nicht gerade viel Mehrwert, sagen wir's so. Ja, den können wir verkaufen. Der drückt den Preis dann gleich nach oben. Jetzt schauen wir nur grad, ob ein Stabilisator den Preis auch nach oben drückt. Na sicher. Boah. Radio Freedom. Keine Meldung. Bleibt bei uns. Kurzer Kolben, Präzisionskolben, Standardvisier, Punkt. Schalldämpfer, mangelhafte Reichweite. Na, dann braucht man nix, oder? Warte mal. Ja, aber verringerte Reichweite, um wie viel? Nee, lass ma's so. Verbesserter Verschluss, das dürfte dann eigentlich eh schon der besserstere sein. Na, wir lassen das jetzt so. Ich will da jetzt nimmer viel mehr drum tun. So da. Okay. Wir haben jetzt mal alles so weit gemacht mit unserem Kätchen. Das kleine olle Gretchen. Und wir rahmen da jetzt noch den Rest weg. Wo ist jetzt der? Ah. Waffen. Den da mal weg. 20 Uhr. Ihr hört Radio Freedom, die Stimme der Ah, warte mal. Alles Die Splittergranaten haben wir ja da herinnen. Ist ja wurscht. So. Mods sind da. Damit wir uns gleich aufmotzen. Wart mal. So. Und mein Schrott. Perfekt. Und wir sind schon wieder leichter. Boah. Sehr gut. Aber was hab ich da jetzt weggenommen? Food. Okay. Wir sehen uns dann das nächste Mal wieder. Werden dann mit der Kate weitermachen. Und sobald wir die Kate fertig haben, schnappen wir uns die Ada. Und danach geht's in weitere Abenteuer. Was wir dann das nächste Mal machen, kann ich da nicht sagen. Wir haben ja nichts zu tun. Gell? Also dann, bis zum nächsten Mal. Baba.